Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Ulf Hannemann Mastering Midlife Crisis. Heute wird's persönlich, denn ich nehme euch mit auf eine Reise durch meine eigene Geschichte. Es geht um Depressionen, Sinnkrisen und vor allem darum, wie ich wieder auf die Beine gekommen bin. Bleibt dran, denn dieses Video ist nicht nur eine bunte Geschichte aus meinem Leben, sondern gibt hoffentlich auch den einen oder anderen Tipp, wie man lernt, mit schwierigen Lebenssituationen umzugehen. Tja, und da eine solche Story nie ganz einfach zu erzählen ist, habe ich mir erneut Verstärkung an meine Seite geholt. Somit ein herzliches Willkommen für Melinda, meine Frau und die heimliche Chefin dieses Kanals. Hallo Melinda, schön, dass du wieder mit dabei bist. Ja, da bin ich wieder. Ohne mich geht's wohl nicht so recht. Aber mal Spaß beiseite. Dein Intro klingt ja sehr ernst und getragen. Das könnte einige Zuschauer glatt verjagen. Ja, in der Tat. Weshalb ich auch sehr lange darüber nachgedacht habe, ob und in welchem Umfang ich meine Geschichte erzählen soll. Zum einen, weil es ja sehr persönliche Bereiche tangiert und deshalb eigentlich als Tabuthema gilt. Andererseits findet man aktuell mehr denn je Menschen, die genau das in den sozialen Medien tun. So sehr das viele interessiert, so sehr stößt es andere auch ab. Ja, das stimmt, das ist ein Balanceakt. Der eine oder andere wird ganz sicherlich fragen, was interessiert mich dieser Typ und seine Leiden? Ja, das ist ein sehr berechtigter Einwand. Aber andererseits, hey, das hier ist ja nun mal YouTube. Und bekanntlich ist ja hier für alles irgendwie Platz. Und wer nicht mag, der kann natürlich jederzeit weiterklicken. So, aber mal Spaß beiseite. Das hier soll natürlich keine Nabelschau werden, sondern vielmehr ein Video mit meinen Ideen über die Zusammenhänge von Glück, Reichtum und Zufriedenheit. Aber auch über die Last von Pflichtbewusstsein und die Niedergeschlagenheit des Alltags und die Sorgen, die einem jeden Tag den Tag ziemlich vermiesen können. Über Glück, Reichtum und Zufriedenheit. Aha, vielleicht auch noch ein Schuss Esoterik dazu? Oder du vermarktest noch irgendwelche Happy Pills? Wäre bestimmt ein Burner. Nee, um Gottes Willen. Ich bin weder Glücksphilosoph noch David Precht, der ja bekanntlich auf alles eine Antwort hat. Nein, das bin ich nicht. Ich möchte einfach ein wenig darüber erzählen, wie ich in meine Situation gekommen bin und wie ich gelernt habe, damit zu leben. Und deshalb gleich der Disclaimer. Ich gebe keine Lebenshilfe. Ich bin kein Therapeut. Und ich erhebe auch nicht den Anspruch, dass ich die Weisheit gepachtet hätte. Wer Hilfe benötigt, sollte sich in erster Instanz am besten an seinen Hausarzt wenden. Das ist auf jeden Fall ein sehr guter und weiser Tipp. Was meine Geschichte angeht, vielleicht mag der ein oder andere irgendetwas aus dem ableiten, was ich erlebt habe. Oder wie heißt es in meinem Kanal? Mastering Midlife Crisis. Na dann mal los. Also, lass uns heute sprechen über Glück, Reichtum und Zufriedenheit. Herzlich willkommen bei Ulf Hannemann Mastering Midlife Crisis. Bevor wir einen Rückblick werfen. Deine mentale Gesundheit hattest du ja schon einmal in diesem Jahr angesprochen. Das war das Roadtrip-Video im Sommer. Danach kam nicht mehr viel. Was war eigentlich los bei dir? Naja, das kann man wohl eine Sinnkrise nennen. Wenn man sich auf einmal fragt, was man eigentlich hier, aber auch sonst so im Leben macht. Ob es sinnvoll war, den alten Job einfach so an den Nagel zu hängen. Und dann hier nun den alten Mann in der Midlife-Crisis bei YouTube zu geben. Dein Kanal war schnell gewachsen. Vor allem die Themen rund um Tesla und Elektromobilität haben gut gezogen. Ja, das war einerseits ganz toll. Andererseits war es aber auch ein wenig eintönig. Denn mal ganz ehrlich, natürlich kann man jedes erdenkliche Zubehörteil für diese Elektrokarre testen und auch besprechen. Aber auf die Dauer ist das ja doch dann schon ziemlich eintönig. Und damit dann auch langweilig. Zumal es ja unzählig viele YouTuber da draußen gibt, die jedes neue Cup-Holder-Ding irgendwie vorstellen. Sowas war und ist mir zu langweilig. Elektromobilität ist ein interessantes Thema, aber gewiss nicht mein gesamtes Leben. Und so hast du nachgedacht, welche Themen sonst noch für deinen Kanal in Frage kommen. Ja, mehr noch. Ich habe darüber nachgedacht, wie es insgesamt mit mir und auch uns und diesem Kanal weitergehen kann. Zumal sich ja in diesem Jahr aus verschiedenen Gründen das Interesse an E-Mobilität schlagartig verändert hat. Von wegen Ende der Umweltprämie und so. Da hättest du gegen anschreiben können, beziehungsweise Videos drehen können. Ja, das hätte ich. Aber mehr denn je erscheint mir das recht zwecklos. Denn die E-Auto-Hasser kann man derzeit kaum eines Besseren belehren. Und die E-Auto-Fans wissen schon alles.
und im Zweifelsfall sowieso viel besser. Nee, danke. Aus journalistischer Sicht ist das Thema in weiten Teilen fürs Erste durcherzählt. Auch wenn ich mich nach wie vor gern mit diesem Thema beschäftige. Das war ein Teil deiner Krise aus dem vergangenen Jahr. Ja, irgendwie schon. Es ist dieses typische Gefühl der Midlife-Crisis, dass man nicht mehr gebraucht wird, dass dein Know-how nichts mehr wert ist und dass man dich abhakt, dass du auf einem Abstellgleis gelandet bist. Das ist lähmend und es führt entweder zu wütendem Aktionismus oder in eine Sinnkrise, beziehungsweise dann in die Depression. Letzteres war erneut bei mir der Fall. Ein Gefühl, mit dem wir nun schon sehr lange leben. Ja, es sind nunmehr fast 15 Jahre, eine ziemlich lange Zeit, ein fortlaufendes Auf und Ab mit besseren und auch mit schlechteren Zeiten. Aber ich bzw. wir haben es ja in den Griff bekommen, so irgendwie. Nicht vollständig, aber doch vergleichsweise gut. Und diese Geschichte möchtest du nun erzählen. Ja, ich denke, letztlich muss ich sie erzählen, wenn ich möchte, dass man mich und diesen Kanal richtig versteht. Ich habe keineswegs den Weg der Weisheit gefunden, ganz gewiss nicht. Aber ich habe meinen Weg gefunden und vielleicht mag es da draußen ja irgendjemanden geben, dem es ähnlich geht und der mit meinen Entscheidungen etwas anfangen kann. Wenn man deine Depression verstehen will, muss man bis ins Jahr 2008 zurückgehen, nicht wahr? Ja, bis dahin lief bei mir eigentlich alles recht geradlinig. Ich hatte einen tollen Job als Redakteur, kam viel herum, lernte viele interessante Menschen kennen und verdiente auch recht gut. Also eigentlich alles bestens. Aber schon damals zeichnete sich ab, dass gedruckte Hefte an Bedeutung verlieren. Und auch die Rolle von Redaktionen veränderte sich. Statt inhaltlicher Qualität setzte man nun in Verlagen zunehmend darauf, schöne Anzeigenumfelder zu kreieren. Stück für Stück eroberten die Marketingleute das Terrain und Redaktionen und Journalisten gerieten dabei einfach ins Hintertreffen. Das hatte ich damals getroffen. Ja, ich hatte damals das Bild der deutschen Kohleindustrie ziemlich häufig vor Augen. Einst ein wichtiger Faktor, aber nun ein Sterben auf Raten. Aber ich habe mir das damals nicht groß anmerken lassen, denn was hätte das auch gebracht? So haben sicherlich viele Kollegen damals gedacht. Augen zu und durch, solange das Gehalt gezahlt wird, wollen wir mal nicht zu groß klagen oder gar etwas ändern. Aus heutiger Sicht sehe ich uns in einer Linie mit Nokia im Mobilfunkbereich oder aktuell mit der deutschen Automobilindustrie. Was hättest du damals persönlich anders machen müssen? Naja, schon damals war irgendwie absehbar, dass die Zeit der großen Medienmarken zu Ende geht und dass umso mehr jeder Journalist nun irgendwie selbst zur Marke werden muss. Das haben einige clevere Kollegen auch auf eigene Faust ziemlich gut umgesetzt. Ich dagegen eher nicht, obwohl ich den Trend schon damals erkannte, aber da kam mein Pflichtbewusstsein dazwischen. Ich hielt zu meinem Verlag und am Ende muss man natürlich auch den Wunsch haben, eine Rampensau sein zu wollen. Das war ich damals gewiss nicht. Meine Rolle war eher die eines braven Malochers im Hintergrund. Nicht viel reden, sondern einfach machen. Was ja prinzipiell richtig ist. Nicht jeder kann Häuptling sein. Es muss auch Indianer geben. Richtig, aber natürlich macht sich auch ein Indianer irgendwie Gedanken über die Zukunft. Man posaunt seine Gedanken bloß nicht fortlaufend über Twitter oder heutzutage X raus. Das ist halt nicht jedermanns Sache. Aber die Gedanken und die Sorgen waren natürlich damals auch bei mir vorhanden. Du bist dann die Flucht nach vorn angetreten. Ja, als ich im Rahmen diverser Restrukturierungen innerhalb weniger Wochen in 3 verschiedenen Ressorts gelandet war, zog ich dann irgendwann die Reißleine und habe freiwillig meinerseits gekündigt. Besser eigene Entscheidungen treffen, als sich von anderen rumschubsen lassen. Das war damals schon meine Devise. Und so zogen wir dann kurz vor der Geburt unserer ersten Tochter von München in den Westen, weil man dir dort einen Job in der Industrie angeboten hatte. Ja, das war meine Form der Flucht nach vorn. Aber es entpuppte sich leider als eine große Fehlentscheidung, wie ich ziemlich schnell feststellte. Das war sozusagen vom Regen in die Traufe. Ohne groß ins Detail gehen zu wollen, beim nächsten Arbeitgeber gab es ebenfalls etliche hausgemachte Probleme. Mit meinem Wechsel hatte ich einfach einen Fehler begangen, einen ziemlich schwerwiegenden Fehler. Denn ich hatte nicht auf mein Bauchgefühl gehört. Du hast bereits nach wenigen Wochen gekündigt. Und das parallel zur Geburt unserer Tochter. Und das alles nach dem Wechsel in eine fremde Stadt, die uns immer fremd geblieben ist. Ja, du weißt es, das war ein Albtraum, furchtbar. Und es war der Anfang meiner Depression, weil ich wirklich alles falsch gemacht hatte. So habe ich das zumindest empfunden.
Das war zumindest damals mein Gefühl. Der falsche Job, die falsche Firma, in der falschen Stadt, zur falschen Zeit, während wir gerade zum ersten Mal Eltern werden. Ich bin damals aus allen Wolken gefallen, habe kaum mehr Ruhe gefunden. Zum Teil bin ich stundenlang durch die Regalreihen der Supermärkte gelaufen und habe der Musik aus den Lautsprechern zugehört, um einfach mal Ruhe zu finden. Wen hast du damals dafür verantwortlich? Naja, in solchen Situationen gibt es wohl zwei Arten von Menschen. Die einen geben allen anderen die Schuld. Die anderen suchen die Schuld vor allem bei sich selbst. Bei mir reicht es weder für das eine noch für das andere. Ich war einfach nur fassungslos, traurig, wütend, enttäuscht und vor allem ziemlich mutlos. Du hast dich damals immer mehr in dein Schneckenhaus zurückgezogen. Ja, das meiste habe ich tatsächlich mit mir selbst ausgemacht. Also zumindest habe ich es versucht. Ich bin da ja vom Haus aus ziemlich analytisch. Wie konnte das nur passieren? Warum habe ich nicht besser aufgepasst? Welche Sicherheitsvorkehrungen haben bei mir dabei versagt? Wir standen ja damals weitgehend vor dem Nichts. Und trotzdem ging es weiter. Ja, das war vor allem dein Verdienst. Und das weißt du ja auch. Während ich neben mir stand, hast du das Rad weitergedreht. Und ich bin da einfach ein wenig mitgelaufen. Ich denke halt immer positiv und bin ein hoffnungsloser Optimist. Ja, und das ist eine großartige Eigenschaft, die mir leider so gar nicht gegeben ist. Der Journalist in mir sieht halt in erster Linie all das, was nicht so richtig läuft. Kritikfähigkeit ist für Journalisten nun mal enorm wichtig, aber sie kann auch ein Fluch sein. Ja, und um deinen Optimismus beneide ich deshalb dich umso mehr. Wir sind dann zuerst wieder zurück nach München gezogen, haben wieder eine Wohnung gefunden in unserer alten Wohnanlage und ich habe meinen Job einfach weitergemacht. Und du warst einfach wieder als freier Journalist tätig. Tja, wieder alles auf Null. Alles Erreichte war weitgehend futsch. Damit allein hätte man vielleicht irgendwie leben können. Aber da war ja nun auf einmal auch ein Kind und bald ein zweites und eine Familie, die es zu versorgen galt. Und ich turnte nun auf einmal als freier Journalist mit mickrigen Einkünften durch die Gegend. Da war ich einfach wie gelähmt und zog mich dann immer weiter erneut in mein Schneckenhaus zurück. Du hast kaum jemanden getroffen, Freunde, Kollegen. Du wolltest eigentlich niemanden mehr sehen. Ja, niemanden. Mein Leben bestand nur noch aus Funktionieren, so gut es halt geht. Wovon hätte ich auch erzählen sollen? Dass es mir nicht gut geht, dass ich tagtäglich mit Sorgen durch die Gegend renne, dass ich mein Leben ziemlich leid war. Wen hätte das damals da schon interessiert? Deine Freunde hätten dir sicher zugehört. Im Prinzip mag das wohl stimmen und ich habe damals sicherlich sehr gute Freunde gehabt. Aber da kommt noch etwas anderes zum Tragen, was speziell für Menschen jenseits der 45 oder 50, also zu Beginn der Midlife Crisis gilt. Mit der Zeit, mit den Jahren entwickeln sich viele Freundschaften einfach auseinander. Gar nicht mal böswillig, sie tun es einfach. Aufgrund von räumlicher Distanz, unterschiedlichen Lebensentwürfen oder auch, weil es neue, andere Freunde gibt. Oder weil man nun auf einmal Familie hat, während der andere eher ein Single-Dasein lebt. Auf jeden Fall ist es nicht mehr so wie vor 20 Jahren. Eine weitere Enttäuschung, die dich ziemlich runtergezogen hat. Naja, es summiert sich halt. Ein unglücklicher Jobwechsel in eine Stadt, mit der man nichts anzufangen weiß. Dann wieder zurück nach München. Familienzuwachs, nachts Babygeschrei und Freunde sind ebenfalls weg oder anderweitig beschäftigt. Zudem werden die eigenen Eltern älter. Man muss sich hier und da um alles Mögliche kümmern. Und bei allem dann noch die Frage, wie finanziert man das alles auch noch? Wie kommt man wieder auf den grünen Zweig? Solche Probleme haben mehr Menschen, als man denkt. Ja, eben drum. Darf man sich da überhaupt beklagen? Denn tatsächlich, anderen geht es doch ganz ähnlich oder gar noch schlechter. Da hält man manchmal besser den Mund und macht das besser nur mit sich selbst aus. Bloß nicht den Eindruck vermitteln, dass man Mitleid erhaschen möchte. Dann kriegt man eh nur dumme Kommentare. Du hast in dieser Zeit vor allem mit dir selbst geredet. Das war nicht immer leicht. Ja, und es war nicht gerecht, denn du hattest ja schon genug mit allem anderen zu tun, während ich dann häufig regungslos in der Ecke saß und die Wand angestarrt habe. Dieses teilnahmslose Anstarren der Wand hat mich verrückt gemacht. Zum Teil hast du das gesamte Wochenende kein Wort gesprochen. Ich war mit meinem Latein manchmal wirklich am Ende. Das ist richtig. Das war eine schlimme Zeit, denn ich sah keinen Ausweg mehr. Es ist, wie es ist. Man kann es nicht ändern. Das war mein damaliges Lebensmotto. Wobei das längst kein Leben mehr war.
Ich hatte mich diesem Dasein komplett ergeben. Einfach nichts mehr machen oder zumindest nur noch das Nötigste. Also duschen, anziehen, arbeiten, essen, schlafen. Und dann wieder von vorn. Mehr nicht. Ich habe es irgendwann nicht mehr managen können und habe dir geraten, einen Therapeuten aufzusuchen. Richtig, und das war ein erster entscheidender Schritt nach vorn. Wenn euch interessiert, was ich auf dem Therapeutenstuhl erlebt habe und wie ich den Einsatz eines Medikaments erlebt habe, dann bleibt einfach dran. Der zweite Teil dieser Miniserie folgt umgehend. Oder abonniert doch diesen Kanal, wenn er euch gefällt. Ja, und aktiviert gleich die Glocke, dann verpasst ihr keine neue Folge. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal bei Ulf Hannemann, Mastering Midlife Crisis.